Schönen Nachmittag wünschen euch die Black Angel Dancers aus dem Wasserpark in Favoriten. Wir danken den Sunday Cats und den Silverado Line Dancers zur Nominierung zur Coldwater Challenge. Wir nehmen die Herausforderung an, nur wie ihr seht, sind wir ziemlich dezimiert durch Urlaube und Krankenstand und sonstige Verhinderungen und haben uns dazu natürlich unsere Freunde wieder eingeladen, die Golden Sky Angels, mit denen wir ja viel gemeinsam unternehmen und die helfen uns, uns jetzt unsere Aufgabe zu erfüllen. Viel Spaß dabei!